eine Feder drin oder? Noch zwei. Der Augenabschluss. So gut, dass das nur bei mir passiert ist. Ja, vor allem, ich habe den Sender ja durch den ganzen Support viel öfter in der Hand. Ja gut, dann wird es ja langsam knapp. Ich muss den Olaf Dings, der hat sich einen Aldi abgewurzelt. Er meint verpolt und doppelte Bespannung drauf. War nicht gut. Ja, sagt er, kann ich Knüppel wegwerfen. Ich sage, ich schicke dir den Sensor. Du hast die Sensoren einzeln, ist das sicher. Könnte daran liegen, dass du um die 20 Knüppel aufeinander gebaut hast. Rauchner ist fertig, ne? Rauchner ist Ja, jetzt habe fertig. ich bei Facebook gesagt. Oder ganz. Ja? Habe ich dann aber nur variiert.
Ach,